Für dich als Goose sing ich den Bigfoot Blues. Hoch im Norden in einem Haus im Wald wohnt ein Bigfoot, eine haarige Gestalt. Seit er da ist, ist den ganzen Tag was los. Er hat ein gutes Herz, nur seine Füße sind zu groß. Sind viel zu groß, das ist bestimmt ein hartes Los. Und keiner weiß, was soll das bloß. Ich mag dich, doch sie sind zu groß. Du lebst auf großem Fuß, was manchmal sicher schwer sein muss. Drum freu dich über meinen Gruß. Ich sing für dich den Bigfoot Blues. Mami, hast du die Pflanzen begossen, wie ich dich gebeten habe? Bin gerade dabei, Mom. Hier, für dich fahren. Wachs weiter. Cool. Arnie, gehst du bitte an die Tür? Ey, Arnie, würdest du endlich gehen? Hey, Mischling, was hast du da? Ein Picknickkorb oder sowas? Oh, das ist keine Salami. Das ist ein Baby. Was hat denn ein Baby hier zu suchen? Außer, dass es sabbert. Hey, Hilfe, kommt doch mal und helft mir. Was ist los? Georgie Boy, da liegt ein Baby im Körbchen. Ach, Brad, mach dich nicht lächerlich. Wer verlässt schon ein kleines, entzückendes Baby? Oh, sieh dir nur die kleinen Händchen an. Oh, und wie es zugreift. Butchie Butchie Baby. Es denkt, ich bin witzig. Muss es wohl die Tür gelegt haben. Harry brachte es mit rein. Otschi, Otschi. Das ist Butchie Butchie auf Bigfootisch. Babys. Kleine Freiheitsberauber. Hier ist ein Zettel. Auch wenn ich wusste, du würdest irgendwann wieder abhauen, haben dein jungenhafter Charme und deine Schlagfertigkeit mich trotzdem verzaubert. Aber jetzt haben wir einen Sohn. Ich hoffe, du siehst, wie wundervoll er ist. Wir sehen uns um 11 in Liebe H. Mann, es gibt Leute, die haben überhaupt kein Verantwortungsgefühl. Oh, PS? Da ich ihm deinen Nachnamen nicht geben konnte, machte ich ihn zum Vornamen. Douglas. Hm, genau wie mein Nachname. Ha, ein merkwürdiger Zufall, findet ihr nicht auch? Oh, nein, nein, Augenblick mal. Ich weiß genau, was ihr denkt. Nur weil ich mal mit ein paar Frauen aus war, bin ich deshalb noch nicht Vater. Wirklich? Also, Brad Douglas, hier ist Douglas Douglas. Dein Sohn. Seht nur, da ist ein UFO. Du kannst nicht einfach davor wegrennen. Ach, ich bitte dich, Georgie Boy. Du hast doch gehört, was auf dem Zettel steht. Klingt das auch nur im Entferntesten nach mir? Da steht schlagfertig, abgehauen, derselbe Name. Ja, nicht zu vergessen der jugendhafte Charme, den sie so gemocht hat. Wer auch immer den Zettel geschrieben hat, er muss dich sehr geliebt haben. Und tut es noch. Honey. Wie bitte? Da gab es eine Frau. Vorvorigen Sommer in Staten Island. Ihr Name war Honey. Oh. Wir verlebten 3 zauberhafte Monate und dann ist mein Dampfer abgedampft. Aber sie erwähnte nie etwas von irgendeinem Baby. Oh Mann, Georgie Boy, das alles kommt mir vor wie ein böser Traum. Hier ist ein Weckruf. Auweia, auweia. Warum tut es das? Was will er? Ich gebe dir einen kleinen Tipp. Brad, das ist nicht so schwierig. Schau, einfach runter mit den Windeln. So. Okay. Jetzt schon seit einer Stunde hier und alles, was er tut, ist trinken und pupsen. Trinken und pupsen. Wo bleibt die Pointe? Ich bin so nervös. Was mache ich, wenn ich mitten in der Diskussion niesen muss? Du wirst trotzdem gut sein. Entschuldigt bitte. Un momento. Wartet und rührt euch nicht von der Stelle. Wo wollt ihr jetzt hin? Zu Sarahs Diskussion. Was, ihr alle? Bis auf Ernie. Er kennt noch nicht die Finessen eines intelligenten Streitgesprächs. Das sagt wer? Keine weiteren Fragen. Nein,
Nein, bitte wartet. Komm schon, Georgie Boy. Du willst mich doch nicht allein lassen mit diesem Pupskönig, oder? Und ab. Brad, lern ihn kennen. Ich glaube, es war die Absicht seiner Mutter. Und noch eins. Wenn er wieder mit Pupsen anfängt, geh ihm aus dem Weg. Okay, fein, fein. Lasst mich nur im Stich. Ich krieg das schon hin. Ich bin Bungee gesprungen von der Kasiasko-Brücke. Dann schaffe ich das auch noch. Nein, ich schaffe es nicht. Vielleicht solltest du ihm was vorsingen. Ja, ein Wiegenlied, das ist gut. Ja. Ich hab's. 3 belegte Brot mit Schinken, 4 belegte Brot mit Ei. Wie eine echte Mary Poppins. Los, verschwinde, Harry, raus hier. Ich geh schon. So, wo ist das Baby? Du weißt von dem Baby? Natürlich. Ich weiß alles. Ich sehe alles. Ach ja, ich wette, du weißt nicht, dass das Baby von meinem Onkel Brad ist. Jetzt weiß ich es. Offen gestanden, ich würde es vorziehen, meinem Wolf aufzuwachsen. Oh, ich liebe Babys. Oh, muy bueno, Señorita. Sie bekommen den Job. Liebend gern, nur ich kann nicht. Dorothy und ich wollen zu einem Basketballspiel. Willst du mitkommen, Ernie? Wir können uns gegenseitig mit Fritten füttern. Nein, nicht in diesem Leben. Und rein, ich könnte meinen Onkel Brad in der Stunde der Not niemals allein lassen. Tja, sagen dir die Worte 5 Plätze meines Vaters in der ersten Reihe vielleicht etwas? Bis später, Onkel Brad. Nein, warte, hör zu, Augenblick. Ihr nehmt das Baby einfach mit. Ja, sie lieben Basketball. Bei all diesem Dribbeln fühlen sie sich wie zu Hause. Red kein Quatsch. Du armes Kind. Ach was, hätte noch schlimmer kommen können. Warum mache ich mich lustig? Das Kind hat's schwer genug. Teufel! Wirbelmeister! Oh, oh! Vollidioten! Oh, oh! Was machst du denn hier? Mein Schiff liegt hier. Und ich bring dir eine ganz große Überraschungspizza. Überraschung! Gut, dass sie keinen Tomatenmark mehr hatten. Verdammt gut. Hey, hör zu, die Jungs sind unten im Club und feiern eine tierische Party, die alle anderen übertreffen wird. Kommst doch mit, hä? Oh, nein. Nein, es sei denn, es ist eine BDBM oder so. Eine Bring-dein-Baby-mit-Party. Seeteufel, du alter Haudegen. Ich wusste nicht, dass du Anhang hast. Wusste ich bis heute auch nicht. Alter, sei mir nicht böse, aber der Kleine sieht aus wie Woody Woodpecker. Skip. Das ist Woody Woodpecker. Das ist mein Kind. Und ich bin hier festgenagelt. Wenn du nicht raus kannst, bleibe ich hier und leiste dir Gesellschaft. War wirklich lustig. Wir werden einen auf dich trinken, Seeteufel. Mann, mein Leben läuft rapide den Bach runter. Ich bin hier angenagelt. Mit einem Haarmonster und einem Sabbermonster. Ich schätze, als nächstes nehme ich dazu noch Akkordeonunterricht. Nein, nein, nein. Siehst du, mein Kleiner, das war doch gar nicht so schwer. Also, pass auf, dass das nicht noch einmal passiert. War gut. Was haben wir uns da? Ja, Babypflege ist ziemlich einfach. Das kann ich überall machen. Sogar im Club Zero. Warte nicht auf uns. Hier, Bier, danke. Okay, Leute, Bretty ist da. Let the good times roll. Brett. Hey. Seeteufel. Wirbelmeister. Schön, dich zu sehen. Schön gesehen zu werden. Riesig. Skip, pass aufs Baby auf.
Aufpassen, nicht rumwirbeln. Entschuldige bitte. Weißt du, ich konnte dich einfach nicht übersehen. Du siehst genauso aus wie Julia Roberts. Oh. Aber du warst schlecht in Pretty Woman. Du, Seeteufel. Hä? Jetzt gibt's Action. Ja? Ich hab gewettet, ich kann das Tablett eine Stunde kreisen lassen. Wunderbar. Ja, ein Tablett, hast du das gehört? Mein Junge, das ist Leben in Reinkultur. Du darfst diesen Augenblick niemals vergessen. Okay, Freunde, alle mal herhören. Lasst uns anfangen mit dem Superkreisel. Seeteufel, ich brenne darauf. Fangen wir an. Meine Finger sind heiß auf den Weltrekord. Okay, Ladies and Gentlemen, ohne viel Worte zu verlieren, ich präsentiere Ihnen den Wirbelmeister. Los, halt durch, Wirbelmeister. Du schaffst es, Mann. Nur noch eine Minute, das schaffst du noch. Bitte um Ruhe. Bringt das zu sich. Jetzt konzentrieren. Hervorragend. Das kleine Monster Woody Woodpecker hat uns gerade $500 gekostet. Oh Mann, es tut mir leid. Warte mal. Hier, nimm meine Uhr dafür, okay? Sie ist $500 wert. Oh ja, wenn sich dafür ein blinder Pfandleiher findet. Ich kann nicht glauben, dass du derselbe Mann bist, den wir früher die Bombe von Bombay nannten. Was weiß er denn überhaupt, hä? Ich meine, die Bombe von Bombay ist besser als je zuvor. Ich kann es nicht glauben, dass ich die Debatte verloren habe. Aber es war schön zuzusehen, wie du deinen Gegner angegriffen hast mit so viel Leidenschaft. Nur das vom Bus überfahrene, bleistifthalsige Glubschauge war leicht übertrieben. Brad? Brad! Georgie Boy? Nance? Ich muss euch was erzählen. Oh, ich wusste, er wird es schaffen, wenn wir ihn mit dem Baby allein lassen. Ich habe versucht, Vater zu sein. Ist nichts für mich. Ich wusste, er schafft es nicht. Mit Vater sein kannst du nicht einfach aufhören. Oh doch, ich kann. Schau mal. Ich glaube, du hast was vergessen. Hab ich nicht. Seinetwegen habe ich im Club Zero Lokalverbot auf Lebenszeit. Tja, Brad, das bleibt nun mal nicht aus, wenn man Vater ist. Ach ja? Aber Vater verlor gerade seine Freunde und seine Freiheit und dazu seine Uhr. Naja, such dir neue Freunde. Schaff dir neue Freiheiten und kauf dir irgendwo eine neue Uhr. Schon gut. Aber wo finde ich wieder eine Rolex für 500 Mäuse? Weißt, es ist ein Baby in diesem Zimmer, aber es ist nicht nur in diesem Körbchen. Du solltest aufhören, immer nur an dich zu denken. Dann lernst du vielleicht deinen Sohn besser kennen. Bitte, Kleiner, hör auf, mich so anzusehen. Weißt du, ich bin einfach nicht auf sowas eingestellt. Komm her, Haarmonster, ja? Gib mir ein bisschen Hilfe, okay? Nein, tu das nicht. Nein, bitte, hör zu. Ich werde alles tun, was ich kann. Ich verspreche es. Ach, ja. Ich denke, es ist ein Versuch. Ja. Okay. So, komm mal her. Ich meine... Funktioniert. Ah, mehr wolltest du nicht. Nur ein wenig Zuneigung. Brad, alles in Ordnung? Ja. Weißt du, ich habe gar nicht gewusst, wie hilflos diese kleinen Kerle sind. Ja, so ein Baby gibt dir das wundervollste Gefühl der Welt. Er braucht mich wirklich. Ich werde ihn trockenlegen. Ich werde ihn warm halten. Ich gebe ihm Liebe. George, komm schnell! Oh, da bin ich. Ist irgendwas passiert? Georgie Boy, etwas leiser. Du erschreckst meinen Sohn. Sein Sohn? Sein Sohn. Ah. Oh, das ist fabelhaft. Glückwunsch, Dad.
Oh, da hat anscheinend jemand per Express was für Daddy abgeschickt, hä? So, wir werden uns jetzt darum kümmern, nicht wahr? Wir schaffen das. Bubu. Ich hätte niemals gedacht, das zu sagen, aber das Vatersein steht dir gut, Brad. Ja? Ich finde, er ist schon gewachsen. Natürlich, Dad. Wie man sich versieht, ist die Zeit für den ersten Haarschnitt gekommen, fürs erste Fahrrad, für die erste Tätowierung. Aber nur über meine Leiche. Komm, Liebling, jedes Kind muss ein Fahrrad haben. Harry, Besuch, komm schnell. Ja. Ihr werdet es mir niemals glauben, was während des Basketballspiels passiert ist. Oh, und ihr habt meine Hand gehalten. Oh nein, ich wollte nur, dass sie mir den Hotdog endlich wiedergibt. Ima, ich freue mich, dich zu sehen. Ich freue mich auch, dich zu sehen. Und ich brauche frische Luft. Hör zu, ich schätze, ich habe schlechte Nachrichten. Ich werde ab jetzt nicht mehr mit dir ausgehen können. Und was ist die schlechte Nachricht? Verstehst du, ich bin jetzt Vater und Väter sollten nicht so viel ausgehen. Ich hoffe, du bist nicht zu verletzt. Brad, in meinem Land gibt es ein Sprichwort. Hinter Jörgen, Skinzer Flinker, Björn. Ich liebe dich auch. Nicht so voreilig, Loverboy. Sie meint, Dunkelhaarige sind fast mühelos zu ersetzen. Hey, Duar, Brad. Ja, Skinzer Flinker, Duar mich auch. Brad, was soll das bedeuten? Nance, wenn Honey herkommt, werde ich sie bitten, mich zu heiraten. Hast du den Verstand verloren? Du hast Honey mehr als ein Jahr überhaupt nicht gesehen. Ich weiß genau, was ich tue. Oh, deine Vorstellung von dauerhafter Bindung ist das Aufschreiben von Telefonnummern in Tinte. Ja, das war der alte Brad. Ich habe jetzt einen Sohn, Nance, und ich muss jetzt das Richtige tun. Ist das dein Ernst? Möge der mächtige Kahuna mich tödlich treffen, falls ich lüge. Schätze, ich meine es ernst. Tja, dann kann ich wohl nur noch sagen, ich wünsch dir Glück. Mein Gott, das sind sie. Meine letzten Augenblicke als Junggeselle. Und ich umarme meine Schwester? Daddy! Mami ist hier! Oh, Honey, es tut mir ja so leid. Wenn ich das gewusst hätte, wäre ich schon viel früher zu dir gekommen. Bitte vergib mir, mein Liebling, und heirate mich. Wer bist du denn? Wer bist denn du? Oh, ich muss sagen, diese Ehe fängt nicht besonders gut an. Ich bin Heather. Heather Adams. Wo ist Bruce? Hm? Bruce? Wer ist Bruce? Na, Bruce Douglas, der Vater meines Kindes. Du willst sagen, dass das Baby nicht von mir ist? Du bist süß, aber nicht Bruce. Könnt ihr euch vorstellen, am Tag der Geburt ist er einfach abgehauen. Sehr erwachsen. Hör zu, Heather, hier ist kein Bruce. Hier ist nur ein Brad Douglas. Dieser Typ, der da mit dem glasigen Blick und dem herunterhängenden Kiefer. Ich hab den Falschen erwischt. Das geht mir immer so. Und wisst ihr, bei der Handelsmarine gab man mir zwei Douglases. Den einen in Seattle und den anderen in Idaho. Bruce wollte eigentlich Ranger werden, also nahm ich an, er wäre hier. Natürlich, klar. Also, wo ist Ducky? Ich hol ihn eben. Ja. Ich gebe ihn dir jetzt einfach wieder und du machst dich auf den Weg und ich werde so tun, als ob nichts passiert wäre, was mein Leben verändert hat. Danke, Harry. Na, Kleiner. Naja. Weißt du was? Es war einfach ein Irrtum, Kleiner. Tja. Ja, mir geht's ebenso. Deine blöde Mom hat den falschen Douglas ausgesucht. Tja. Ich will hoffen, dein Daddy mag dich genauso gern wie ich. Und dass er gut für dich sorgt. Du hörst wohl niemals auf, mit deinen kleinen Zähnen rumzuwackeln. Und wenn du lachst, siehst du aus wie ein kleines, wildes, zahnloses Sabbermonster. Ja. Es war toll, mit dir zusammen zu sein.
Nein, Dad kann sich glücklich schätzen. Brad, ich weiß, was du fühlst. Nur seine Mutter wartet. Es wird Zeit für ihn. Hör zu. Gib mir noch eine Minute, ja? Ja. Es war kurz, kleiner Mann, aber es war großartig. Ich mag dich. Und jetzt hör mir mal gut zu. Und benimm dich anständig. Und tu, was deine Mami dir sagt, okay? Und dein Daddy. Es hat nicht sein sollen, Harry, aber eines Tages. Süß. Ne?